Hallo und willkommen zu einem neuen Video. Ich habe vor, einen Adventskranz zu binden und das ist jetzt im Übrigen auch der erste Adventskranz in diesem Jahr. Als Grün habe ich mir jetzt vorgestellt, dass ich Nobilis-Tanne, Zypresse, Eukalyptus, Mädchenkiefer, Stacheldrahtpflanze und eventuell diesen Bund Strandflieder einarbeiten werde. Aber mit dem Strandflieder muss ich mir jetzt ehrlich gesagt selber auch noch überlegen. Ja, und jedenfalls werde ich jetzt mal als erstes meinen Bindedraht an diesem Strohkranz befestigen. Dieser Strohkranz hat jetzt in meinem Fall einen Durchmesser oder vielmehr einen Außendurchmesser von ca. 40 cm. Und es ist jetzt auch vollkommen egal, an welcher Stelle eures Kranzes ihr den Bindedraht befestigt. Der muss ja jetzt nur ordentlich dran sitzen, damit der nachher nicht die ganze Zeit so hin und her rutscht. Den Anfang von diesem Bindedraht, den stecke ich jetzt einfach hier in den Strohkranz hinein. So, ja, und dann muss ich aber jetzt als nächstes auch erst einmal mein Grün zurechtschneiden. Ich könnte ja jetzt schlecht diese Nobilis-Tanne hier so im kompletten, hier waren noch ein paar Sachen aus dem letzten Projekt, ich könnte hier jetzt schlecht so dran binden. Und bei der Nobilis-Tanne werde ich jetzt erst einmal diese ganzen seitlichen Triebe hier von dem Hauptzweig, sage ich jetzt einfach mal, abschneiden. Zack. Na, komm schon. Bei der Zypresse gehe ich jetzt im Prinzip genauso vor. Nehme hier erst einmal die ganzen seitlichen Triebe weg. Ja, der ist aber jetzt leider nicht mehr so schön. Der war jetzt ein bisschen braun. So. Eukalyptus, der Eukalyptus stammt jetzt aus dem Garten einer Freundin. Von daher, so viel muss ich da jetzt gar nicht mehr schneiden. Und bei der Mädchenkiefer muss ich halt auch mal gucken, wie viel ich da überhaupt noch abschneiden muss. Die stammt aus meinem Garten. Da gucke ich einfach mal, ne, wie groß will ich das nachher haben an dem Kranz. Nehme dann auch mal so die einzelnen Zweige darunter. Je nachdem, wie sie jetzt gerade so gewachsen ist, die Mädchenkiefer. Ja, Stacheldrahtpflanze, ne? Die wird jetzt natürlich dann auch geschnitten werden. Dann gucke ich halt immer, wo das anfängt zu wachsen und schneide mir immer so ein Stückchen raus. Ich zeige es euch jetzt noch einmal an der Zypresse. Auch hier die ganzen seitlichen Zweige abschneiden. Der war jetzt nicht so schön. Hier an diesem Haupttrieb. Die Samen der Zypresse oder die Samenhülsen, die werde ich nachher separat einarbeiten. Deswegen zwirbel ich die jetzt ab, weil die hier an dem Haupttrieb einfach dran sitzen. Die würde man sonst in dem Kranz nachher überhaupt nicht mehr sehen. Ja, und bei der Stacheldrahtpflanze, damit ihr es jetzt nochmal besser sehen könnt, ich gucke mal, wo fängt das hier an zu wachsen und schneide mir hier immer so einzelne Stückchen ab. Wenn das jetzt zu groß sein sollte, dann wird das auch nochmal separat zurechtgeschnitten werden, dass das ein bisschen kleiner dann ist. So, das kann jetzt auch erstmal beiseite. Ich denke aber, ich werde mein Grün so peu à peu zurechtschneiden. Sonst ärgert man sich hinterher, wenn man einfach zu viel Grün geschnitten hat. Und auch hier dieser, jetzt wollte ich schon Wacholder sagen, die Zypresse wird jetzt bei Weitem noch nicht ausreichen. Auch das Tannengrün nicht. Mädchenkiefer stammt ja aus meinem Garten. Da kann ich mir jetzt im Laufe des Prozesses noch Nachschub holen. Und beim Strandflieder und Eukalyptus, da muss ich nachher aufpassen beim Einarbeiten, weil da kann ich mir jetzt wirklich keinen Nachschub holen. Und wenn der getrocknet ist, der Strandflieder, ich hatte glaube ich hier oben drauf getrockneten draufgelegt von einem vorherigen Projekt, doch der hier ist das, der bleibt richtig schön, der Strandflieder. Hat jetzt auch nicht angefangen zu rieseln und ja, da muss ich halt wirklich aufpassen. Auch hier beim Eukalyptus, ich habe jetzt noch ein bisschen was in meinem Eimer mit Wasser stehen. Den hatte ich von einer Freundin, habe ich ja schon bereits erwähnt, geschnitten. Deshalb sind hier jetzt auch nur so ganz, ganz kurze Stückchen dabei. Da muss ich wirklich gleich Acht geben. So, okay. Ich glaube, ich brauche einen größeren Arbeitstisch. Irgendwie ist das hier ein bisschen zu klein. Bindedraht ist jetzt hier an meinem Strohkranz dran. Und dann nehme ich jetzt mal mein Tannengrün. Ja, ist jetzt für meine Zwecke ein bisschen zu lang. Mein Grün soll jetzt überwiegend eine Länge haben von, ja, sagen wir mal so im Schnitt, ja, nicht länger als 18 cm. Maximal an 20 cm. Am liebsten hätte ich jetzt aber eigentlich mehr so 15 cm langes Grün. Und der hier ist halt auch noch zu lang. Wird jetzt hier ein bisschen gekürzt werden. Ich mache auch ganz gern mal die unteren Nadeln weg. Muss man aber nicht machen, dann kann man das mit dem Bindedraht nochmal, ja, besser hier festwickeln. Dann nehme ich mir jetzt mal die Zypresse, die ich ja eigentlich schon geschnitten hatte. Lege mir die hier mal so oben drauf. Dann kommt mal jetzt Stacheldrahtpflanze zum Einsatz oder vielleicht doch erst Mädchenkiefer. Ja, mal gucken. Ja, machen wir jetzt hier so ein kleines Bündel. Also, wie heißt es? Nobilis-Tanne, Zypresse, Mädchenkiefer, Stacheldrahtpflanze. Und ich habe jetzt auch folgendermaßen gearbeitet, wollte ich jetzt auch noch sagen. Ich habe das längste Grün nach unten gepackt,
Das hier ist ja jetzt die Zypresse, die ist jetzt einen Tacken kürzer als das Tannengrün. Dann kommt meine etwas kürzere Mädchenkiefer und darauf habe ich aber erst die Stacheldrahtpflanze gelegt, weil wenn ich die jetzt hier so unten drunter platziert hätte, dann würde die schon Gott weiß wie platt gedrückt werden. Das wäre jetzt ein bisschen zu schade. Und jetzt schneide ich mir das hier mal passend ab. Dann hat man einen schöneren Abschluss. Hier ist der Bindedraht. Ich lege mir jetzt mein Grün hier drauf und wickel das mit meinem Bindedraht fest. Ich werde immer so mit 3 Sträußchen arbeiten. Hier kommt ein Sträußchen hin, hier ist das erste Sträußchen und hier die Innenseite wird auch bedeckt werden. Vorzugsweise wickel ich da immer zweimal drumherum, damit das nachher auch richtig gut da dran sitzt. Und wer keine harzigen Hände bekommen möchte, der kann die dann einfach mit Olivenöl waschen, ne, wenn man fertig ist mit dem Kranz. So, das hier wieder abschneiden. Dann kriegt man das nämlich ab. Ja, oder ihr zieht so Handschuhe an. Aber ich mache das lieber ohne. Lege ich jetzt neben mein vorheriges Bündel und wickel das auch wieder fest. Und halt immer darauf achten, dass ihr hier nicht den Strohkranz noch durchsehen könnt. So, jetzt schneide ich mir mal eben das nächste hier zurecht. Den Eukalyptus muss ich jetzt nicht wirklich schneiden, der ist ja sehr kurz. Na, kommst du da wohl raus oder wir machen es bei ihm anders? So. Passe die Länge jetzt hier wieder an. Leg das jetzt ein bisschen versetzt nach unten auf das vorherige Grün. Auch wieder festgebunden werden, aber einmal drumherum wickeln reicht auch. Doch, das sitzt jetzt ganz gut in meinem Fall. So, nehmen wir wieder Eukalyptus. Also zweimal drumherum wickeln war jetzt doch besser, weil das wollte hier jetzt gerade hinausflutschen. Das nächste Sträußchen habe ich jetzt fertig. Lege ich hier mal seitlich hin, weil da muss jetzt auch noch was hin. Ja, und man kann da jetzt so viele verschiedene Kombinationen machen, wie man das Grün da jetzt dran wickelt. Man könnte jetzt theoretisch gesehen auch sagen, ich mache hier nur im oberen Bereich den Eukalyptus mit rein und die Seiten und den Innenbereich lasse ich weg. Wobei, jetzt habe ich gerade selber was gesagt. Da ich ja jetzt aufpassen muss mit dem Material, werde ich die Innenseite nicht mit Eukalyptus erstellen. Ich gehe mal lieber auf Nummer sicher. Ja, das ist aber jetzt hier noch ein bisschen zu lang. Das kann man aber schöner machen. So. Nee, ich mache hier mehr so im oberen Bereich und an der Seite werde ich mit Eukalyptus arbeiten. Und ich denke, ich gehe dann jetzt auch mal ein bisschen auf Zeitraffer. Ich will auch gar nicht so viel an dem Eukalyptus rumschneiden. Man kann das ja auch mal so machen, dass der hier mal so ein bisschen länger hervorschaut. Das ist alles letzten Endes Geschmackssache. Und ich habe ja nun mal nicht so viel Eukalyptus jetzt am Start. Und auch mit dem Strandflieder muss ich aufpassen, dass das nachher auch ausreicht. Das wäre sonst ziemlich ärgerlich. Ich habe die Hälfte vom Kranz fertig oder fast fertig alles. Und dann habe ich kein Material mehr. Leider kann ich jetzt auch nicht noch zu meiner Freundin hinfahren und mir noch Nachschub holen. Es gibt nämlich keinen mehr. Ich habe mir jetzt gerade noch mal ein bisschen Nachschub geholt, aber ich wollte euch noch was zeigen. Ich habe jetzt hier dieses Stück Tannengrün und das hatte ich zuvor eingekürzt an dieser Stelle. Jetzt hat das ja sozusagen ein unschönes Ende, aber das kann man trotzdem noch zum Einarbeiten verwenden. Ich lege mir da jetzt einfach ein bisschen Zypresse drüber, dann halt Stacheldrahtpflanze und Mädchenkiefer. Und das werde ich jetzt hier einfach an der Innenseite vom Kranz einarbeiten, weil da wird man das sowieso nicht sehen. Außenseite würde ich jetzt nicht unbedingt machen. Könnte eventuell sein, dass man es dann halt sieht, dieses, sagen wir mal, unschönere Ende. Und dann, wie bereits erwähnt, einfach in die Kranzmitte, ins Kranzinnere einarbeiten. Da muss man das nicht unnötigerweise entsorgen. Ich bin jetzt so gut wie fertig mit meinem Kranz und dann zeige ich euch jetzt mal den Abschluss. Hier ist ja der Anfang von meinem Kranz. Das muss hier noch bedeckt werden. Bündel habe ich jetzt schon in der Hand. Und den Anfang vom Kranz, den hebe ich jetzt mal an und schiebe mir das Grün da schon mal so ein bisschen drunter. Oder was heißt ein bisschen? Ich schiebe das da drunter. Halte das jetzt hier noch hoch, also den Anfang von meinem Kranz.
und wicke das jetzt mal fest. Das ist jetzt auch ein bisschen friemelig. Ich gehe jetzt auch wieder zweimal drumherum, dann hält das Ganze nun mal besser. Ich hatte ja irgendwann mal versucht, nur einmal drumherum zu wickeln. Und ich musste auch in der Zwischenzeit einmal neuen Draht dran binden. Das hatte dann doch nicht gereicht. Aber fairnesshalber muss ich jetzt auch mal sagen, das ist ja jetzt hier auch ein sehr, sehr großer Kranz. So, dann mache ich mir eben mal wieder mein Bündel fertig. Mit meinem Tannengrün. Zack, komm mal her. Ah, ich habe keine Mädchenkiefer mehr. Ja, dann lassen wir jetzt mal ausnahmsweise mal weg. Ist nämlich jetzt schon mittlerweile dunkel draußen. Ja, das Ende sieht schon mal gut aus. Heb das jetzt hier wieder an. Also den Anfang von meinem Kranz, und schiebe mir das jetzt hier schon mal drunter. Heiz noch hoch, den Anfang. Ja, und das mache ich jetzt so lange, bis ich halt nichts mehr vom Strohkranz erkennen kann. Jetzt ziehe ich den Draht noch mal ordentlich stramm. Drehe meinen Kranz jetzt auch um. Wo ist jetzt meine alte Drahtschere? Da. Der Bindedraht wird jetzt abgeschnitten und der wird jetzt hier ordentlich verwebt mit dem ja bereits dran gewickelten Bindedraht. Und das Ende von dem Draht, das stecke ich jetzt gleich einfach in den Strohkranz hinein. Oder auch jetzt schon. Zack. So, drehen wir dich mal wieder um. Aber ich glaube, der ist ganz cool geworden. Und bevor ich den jetzt weiter dekorieren werde, räume ich erst einmal meinen Arbeitstisch auf. Wobei, ich bin jetzt mal an dieser Stelle ganz ehrlich, wir haben jetzt mittlerweile 10 Uhr abends. Ich werde den Kranz morgen in Ruhe weiter dekorieren. Allmählich wird das hier auch ein bisschen kalt in meiner Werkstatt. Ja, und so einen Kranz kann man natürlich auch in einer Nummer kleiner machen, so rum. Wenn ihr jetzt Stellen an eurem Kranz haben solltet, wo eurer Meinung nach noch etwas grün hin kann oder wo man halt noch den Strohring erkennen kann, ist überhaupt nicht schlimm. Dann nehmt ihr euch einfach noch mal etwas an Grün und steckt das zwischen das vorhandene Grün hinein. Das muss man jetzt wirklich nicht mehr mit dem Bindedraht befestigen. Ja, und dann werde ich jetzt mal im nächsten Schritt meine Kerzen platzieren. Dazu verwende ich immer gerne so einen dickeren Draht. Der hat jetzt in meinem Fall eine Stärke von 2 mm. Und dieser Draht wird wiederum an einer Kerze erhitzt. Und dann stecke ich diesen Draht in meine Kerze hinein. Ja, und dann wird das halt passend geschnitten, oder der Draht wird dann vielmehr passend geschnitten. Es dauert auch immer einen kleinen Moment, bis der Draht eine ja, ordentliche Wärme hat. Müsst ihr aber auch auf eure Finger aufpassen, weil das wird schon relativ warm oder heiß. Nö, dann könnt ihr es ja einfach so entspannt hineinschieben. So, wo habe ich jetzt meine alte Drahtschere? Da. Ich versuche das jetzt auch so einigermaßen gerade hinzubekommen. Das hat jetzt in meinem Fall eine Länge, also das Stück, was jetzt hier hinausschaut, kleinen Moment, von 4 cm. Und dann kann man das nämlich nachher wunderbar in diesen Kranz hineinstecken, also die Kerze. Und ihr könnt aber auch alternativ zum Beispiel diese Kerzenhalter verwenden. Oder, ja, wer jetzt ja keine offene Flamme am Kranz haben möchte, der weicht dann einfach aus auf diese LED-Kerzen. Ich behalte meinen Kranz aber immer im Auge, wenn die Kerzen an sind. Ich lasse das nicht irgendwie eine Stunde alleine einfach mal rumstehen. Da muss man dann leider nur mal aufpassen. Und jetzt platziere ich meine Kerzen so, dass der Draht in diesen Strohkranz hineingeht. Das merkt ihr auch, wenn die fest drin sitzen. Ich werde jetzt noch mein letztes Grün einarbeiten, was ich übrig behalten habe. Und das stecke ich jetzt wirklich nur noch in den Kranz hinein. Mein Kranz wird jetzt noch weiter dekoriert werden, und zwar mit den übrig gebliebenen Zypressenzapfen, mit Zapfen der Schwarzkiefer. Und das sind hier gekaufte Zypressenzapfen. Die werden jetzt alle mit der Heißklebepistole befestigt werden. Es kann auch gut möglich sein, dass ich noch so einzelne Eukalyptusblätter auch mit der Heißklebepistole befestigen werde. Ja, und dann habe ich hier noch 2 Sachen, da bin ich mir unsicher, ob ich die einarbeiten werde. Das ist getrockneter Gartenlauch aus meinem Garten. Den habe ich jetzt allerdings auch mit Silberspray eingesprüht.
Den würde ich mir dann zurechtschneiden und dann hier einfach in den Kranz hineinstecken. Ach ja, und die andere Sache, wo ich jetzt noch unschlüssig bin, ich habe hier diese Sterne. Wenn die zum Einsatz kommen sollten, werden die aber auch mit der Heißklebepistole befestigt werden. Ich muss jetzt nur noch meine Kerzen etwas säubern und dann ist mein Kranz fertig. Zum Säubern nehme ich einfach immer so einen Pinsel. Was man theoretisch gesehen bei dem Kranz jetzt auch noch machen könnte, man platziert oben drauf so Figuren. In meinem Fall ist das jetzt ein Bambi, aber das dient jetzt hier wirklich nur als Beispiel. Das werde ich nachher wieder entfernen. Ja, und bis zum ersten Advent bleibt mein Kranz hier in der unbeheizten Werkstatt und wird wirklich täglich mit Wasser eingesprüht werden. Auch wenn mein Kranz dann irgendwann in der Wohnung ist, wird er täglich mit Wasser eingesprüht werden. Ja, dann bleibt das Grün noch mal länger frisch. Und ich glaube aber, oder ich befürchte vielmehr, diesen Kranz kann ich jetzt sowieso nicht mehr toppen. Ich finde den sowas von klasse, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Ja, und ansonsten werde ich mich jetzt auch mal an dieser Stelle bei euch verabschieden. Das benötigte Material für dieses Projekt oder vielmehr für diesen Kranz werde ich wie üblich in die Videobeschreibung eintragen. Und ich bedanke mich jetzt einfach mal fürs Zuschauen an dieser Stelle. Macht's gut, eure Pink Peach. Bye!